Und ich denke an das Rülpsen. Das sind dann alles so Bilder, die sind bei mir jetzt hier oben im Kopf drin. Und Ich rülpse immer. Amelie, die rülpst. Wenn du dich extrem darüber freust, dass du gerade gerülpst hast. Du bist da. Was, weil sie nicht rülpsen konnte? Das war so ein Kotzrülps, ne? Da hast du richtig gemerkt, wie was mit hochgekommen Ihm halt ins Ohr gerülpst, ins Gesicht gerülpst. Also ich rülpse halt beim Essen oder so. ist. So ein paar Bröckelchen. Das war eher noch Husten. Du bist so weit vorne mit deinem Kopf. Jetzt aber du merkst es. Besonnen und kultiviert. Ich sagte... Lektion Nummer... Oh. Kam halt hier.